Hallo. Hallo. Gehst du spazieren? Ja, ich geh jetzt immer um diese Zeit noch ein bisschen spazieren. Ich auch. Ich geh jetzt auch viel öfter spazieren als früher. Am liebsten schon ganz früh morgens vorm Aufstehen. Äh, ich mein nach dem Aufstehen. Also vorm Frühstück. Weißt du was? Du hast ein Problem. Bist auf einmal ganz anders drauf. Du hast es immer noch nicht verstanden. Nein, du hast es nicht verstanden. Du tust mir leid. Hätte ich denn einen Mann für eine jüngere verlassen oder was? Du warst ne Wette. Du kleine Büchser. Du hast es immer noch mal weg. Du hast es immer nochmals nirobチ. Du kä兒. Du bist die Drehmann. Heilige Tanja. Du bist mit einem kings Marianne. Vielen Dank.